Das Video zur Nummer, die mit einem gekonnten Gegensatz von ruhigem instrumental und bissigen Lyrics besticht, erzählt die Geschichte einer weisen und gerechten Königin, die einem Verrat zum Opfer fiel. Obwohl sie ihren Sturz hätte verhindern können, ließ sie dem Unrecht freien Laufpunkten der Königin war bewusst, dass sie wieder auferstehen würde, um an ihren Widersachern bittere und blutige Rache zu nehmen. Die 35-Jährige tanzt dann gemeinsam mit einigen Soldaten ihrer Königinnen-Armee zu brennenden Büschen im roten Wüstensand. Barbie Dreams Das Album Queen, auf dem auch Gyanza Byrne zu hören ist, wurde letzten Freitag veröffentlicht. Unter den Tracks, die eine in Hochform befindlichen Nicki Minaj zeigen, ist Barbie Dreams wohl der erwähnenswerteste. Im Kern eine Hommage an Rap-Legende Notorious Pledgey und dessen Song Just Playing, Dreams, zählt sie darin alle Rapper auf, die, vermeintlich, mit ihr ins Bett gehen wollten. Das sind im Song unter anderem Dreck, Eminem oder 50 Cent. Sie selber sagt allerdings, dass der Text nicht ganz ernst zu nehmen ist. Bleiben Sie informiert mit dem Newsletter von heute. Das könnte Sie auch interessieren.